Nein. Upsi. Sollte wohl, es war einmal. Und was wird der nächste Lifehack? Welches Kind hat Schraubenzieher? Ben. Und ich kann auch sagen, welches Kind hat 2 Fidget Spinner? Stubbs und Clea. Nein. Du sagst jetzt gehen, du sagst jetzt gehen. So, das wir uns gehen. Schon auf. Hä? Langsam, wie machst du das?